Moin! Heute mal ein kurzes Video zum Fortschritt, denn zum Filmen blieb leider nicht viel Zeit. Hier in der zweiten Werkstatt steht die Mixta. Die kaputten, verrosteten Fensterrahmen sind mittlerweile repariert, da habe ich neue Bleche eingeschweißt. Das, was lila bis schwarz ist, ist Bronox Epoxy. Das ist ein Rostumwandler mit Epoxidharz. Das Graue ist Sprühspachtel, um verbliebene Unebenheiten auszubessern. Das meiste ist bereits blank geschliffen. Ein bisschen was gibt es noch zu tun. Auch vorne am Rahmen der Windschutzscheibe habe ich noch ausgewässert. Geschweißt hatte ich das schon, jetzt ging es weiter für die Lackierung. Die Motorhaube ist komplett mit Brünox geschützt. Denn im Pavillon gibt es leider auch mal Kondenswasser von der Decke. Es muss noch einiges gespachtelt werden, das sieht man erst jetzt nach dem Schleifen. Es sind keine Schäden, sondern ab Werk unsauber gearbeitete Stellung bei den billigeren Fahrzeugen. Das Dach ist erstaunlich gut und gerade, da gibt es nicht viel nachzuarbeiten. Auch auf dieser Seite ist der Fensterrahmen komplett aufgearbeitet. Einige Stellen waren durch, andere hatten unten, also innen, deutliche Rostbeulen. Eine Grundierung macht keine Probleme. So sieht es aus, wenn direkt auf Farbe ohne Härter lackiert wird. Die Grundierung verhindert das zum Glück, also brauchen wir zumindest innen nicht alles blank schleifen, sondern nur anrauen. Für das Dach haben wir unsere Motorradhebebühne rübergeholt. Das funktioniert erstaunlich gut. Dieses Video wird gesponsert durch die neue Website. Außer den normalen Seiten wie Home und Über mich gibt es YouTube, wo ein direkter Link zum Kanal sowie die wichtigsten Playlists zu finden sind. Das Aktuellste steht immer an erster Stelle. Und dann gibt es natürlich noch den Merch Shop, wo du alle Designs und unzählige Produkte findest und sogar personalisieren kannst. Natürlich gibt es das alles, also nicht nur den Shop, in den 3 Sprachen, die ich auch für die Videos verwende. Die Designs sind gleich, nur der Text ändert sich natürlich. Die Website gibt es natürlich nicht nur in Dunkel. Hinter dem Zahnrad oder auf dem Smartphone in dem Burgermenü kann man dies umschalten. Standardeinstellung ist die Systemeinstellung, also das, was man am Gerät bereits eingestellt hat. Der Cookie-Hinweis wird beim ersten Besuch automatisch angezeigt. Möchtest du den später nochmal sehen, kannst du den über Cookie-Einstellungen wieder einblenden. Wir haben wieder an der Mixta weitergearbeitet. Moment, ich mach mal Licht an. Hier im Fensterrahmen habe ich schon Spachtel aufgetragen, denn der Sprühspachtel ist wirklich nur für den finalen Feinschliff. Der funktioniert hier nicht. Das Dach ist auch schon weiter geschliffen und sieht auch hier gut aus. Unter der Windschutzscheibe ist jetzt fertig gespachtelt, geschliffen und grundiert. Das ist schön, gerade und glatt. Auf dieser Seite ist der Rahmen auch komplett fertig. So muss das aussehen. Die Mulden unten leiten später Wasser ab, welches oben eventuell noch in das Gummi eintritt. Gummis gehören nicht mit Dichtmasse eingeklebt, die hält nur das Wasser auf und deswegen war alles vergammelt. So, einmal schnell hochklettern.
Das Dach ist fast fertig geschliffen. Ein paar oberflächliche Anrostungen haben wir gefunden, aber nichts Schlimmes. Bei diesem Geländefahrzeug sind die Räder jetzt ab. Die ersten sind bereits entrostet und lackiert. Das hat mein Kumpel zu Hause gemacht. Wenn die Mixter fertig ist, machen wir auch noch die Bremsen. Die lösen sich nicht so richtig. Der Holm sieht jetzt so aus. Ein bisschen dreckig nur. Die Tür schließt jetzt auch wieder gut. Die Motorhaube liegt testweise auch drauf. Sieht gut aus. Bei meinem Geländefahrzeug ging es noch nicht weiter. Hier in der Werkstatt stehen noch die restlichen Teile von der Mixter. Fertig geschliffen, aber eine Tür braucht noch etwas Zuneigung und Spachtelmasse. Und man kann sich wieder bewegen, jetzt wo Mixter und Motorradbühne raus sind. Ja, das war's für heute. Wirklich nur kurz, aber wir hatten ja viel zu tun. Vergiss nicht, das Video zu liken und abonniere den Kanal, wenn du das noch nicht hast. Mach dir ein schönes Osterfest und wir sehen uns nächste Woche.